Sie käme jeden Tag. Sie kommt jeden Tag. Am ersten Tag entkleidet sie sich und nimmt in dem Bett den Platz ein, den sie ihr bezeichnen. Sie schauen ihr beim Einschlafen zu. Sie schweigt. Sie schläft ein. Die ganze Nacht betrachten sie sie. Zwei Nächte lang betrachten sie sie. Zwei Nächte lang spricht sie fast nicht. Dann, eines Abends, spricht sie. Sie denken sich zu ihrem Zimmer hinaus in die Straßen der Stadt. Auf jene kleinen abgelegenen Plätze neben dem Bahnhof. In jene Wintersamstage, die einer wie der andere sieht. Sie lauschen dem Meer. Es ist sehr nah an den Zimmerwänden. In den Fenstern immer noch das entfärbte Licht, der so langsam zum Himmel steigende Tag, immer noch das dunkle Meer, in dem Zimmer der schlafende Körper der Fremden. Sie schlafen wie vorgesehen, mit dem Gesicht oben zwischen ihren geöffneten Beinen, an ihrem Geschlecht. Schon in der Feuchtzone ihres Leibes, dort, wo sie sich auftut. Sie lässt sie gewähren. Sie sagen, der Tag breche an, doch in dieser Jahreszeit brauche er sehr lange, den Raum mit seinem Licht zu erfüllen. Sie fragt sie nach der Farbe des Meeres. Sie sagen schwarz. Sie antwortet, das Meer sei niemals schwarz. Sie müssten sich irren. Sie lehnt am Bett und blickt durch das Fenster in die Landschaft. Ein flüchtiger Sonnenstrahl huscht über ihr Gesicht. Sie sagt, der Tag ist da, alles fängt an. Außer Ihnen. Sie fangen niemals an. Am Abend nach ihrem Verschwinden erzählen sie in einer Bar die Geschichte. Zuerst erzählen sie, als sei nichts dabei. Und dann brechen sie ab. Danach erzählen sie lachend, so als sei es unmöglich, dass sie sich zugetragen habe. Oder als sei es denkbar, sie hätten sie erfunden.